meine Lieben. Ja, was ist das denn? Letztes Mal das FC-Bayern-Logo und heute die Logos der Münchner Brauereien. Was das bedeutet, erkläre ich euch gleich. Ja, vielen Dank für die Beteiligung an der Auswahl meiner Bilder. Ich werde jetzt die Bilder 3, 4 und 6 an den FC Bayern schicken. Und ich hoffe, ich werde dann auch Miss FC Bayern. Und den Roll 74 will ich natürlich auch nicht enttäuschen. Und deswegen schicke ich auch die Fotos an die Löwen, denn der ist nämlich Löwenfan. Und die suchen, glaube ich, jedes Mal nach dem Spiel den Rasenhasen. Mal schauen, vielleicht werde ich ja dann Miss FC Bayern und ein Rasenhase. Ja, endlich, die Wiesn steht wieder vor der Tür. Und diesmal hat meine Aufgabe mit dem Bier zu tun, das Wichtigste auf der Wiesn. Ihr seht jetzt gleich ein Bild einer Münchner Brauerei. Und meine Frage: In welchen Wiesnzelten wird das Bier dieser Brauerei ausgeschenkt? Ja, das ist jetzt schon ein bissel schwierig, da muss man sich richtig anstrengen. Ihr könnt's vielleicht ja mal im Internet surfen, da nachschauen, dann kommt's vielleicht drauf. Der ein oder andere kommt bestimmt drauf. Ich bin gespannt. Schreibt mir einfach die Antwort als Kommentar unter mein Video. Und meine Süßen, bitte, bitte nicht vergessen, mich wieder zu bewerten. Ich will ja schließlich wissen, ob ich gut war. Ja, das war's für heute von mir. Wann wir uns wo auf der Wiesn treffen, das werde ich euch natürlich noch mitteilen. Und alle, die gewonnen haben, sollen sich doch bitte einfach noch mal melden als Kommentar und mir vor allem mitteilen, ob sie überhaupt mitmöchten auf die Wiesn. Ich würde mich auf jeden Fall freuen. Ciao, bis zum nächsten Mal. Pfiat di, eure Ninja. Na, dann hier ist das halt anders, gell? Ach, der kommt schon wieder im Laufe der Sendung. Kann ich mal den Ding nehmen, oder? Bei der Lösung darf ich ihn immer nehmen. Lösung oder einfach nur sagen, vielen Dank, bla bla bla. Vielen Dank für die Auswahl. Ach, scheiße, ich muss das in meinen Worten sagen, weil sonst geht das nicht. Hoffentlich, das ist das Problem. Scheiße, jetzt weiß ich nicht mehr weiter. Nochmal. Und meine Frage ist, scheiße, wie soll ich das, was ist denn das, was stelle ich denn für Frage? Ja, das war's für heute von mir. Nochmal. Dann sage ich euch Bescheid, wann wir, scheiße, nein, wie sage ich denn das? Nochmal.